Werten Gruß. Ich bin ja nun auch ein Kind der Postmoderne, deren Merkmal eines ist nämlich die ironisch gebrochene Verwertung der Klassiker. In Wahrheit fallen uns keine eigenen Ideen ein, aber wir verkaufen das dann als Bildungsauftrag. Ja, und genau das möchte ich jetzt auch machen, nämlich griechische Mythologie. Der Mythos des Pygmalion, kennen wir alle, gell? Aber für die ein, zwei, die sich nicht sicher sind, sage ich nochmal kurz, Pygmalion war ein Künstler, ein Bildhauer, der Frauen sehr verachtet hat und sich demnach eigentlich die perfekte Frau aus Ton geschaffen hat. Und Aphrodite hat das dermaßen verzückt, dass sie diese dann zum Leben erweckt hat, seine geliebte Galatea. Genau, und da endet die Geschichte und ich frage mich noch, wie ging's weiter? Und da setzt meine Geschichte an. Nach einer gewissen Zeit der Zweisamkeit pflastert Pygmalion nämlich seine Galatea wieder zurück in Stein. O Galatea, Galatea, du fragst vom Laudanum nun lieblich benommen, wie's nach Liebeslaudatio jetzt dazu gekommen, dass ich nun begann, dich von Kopf bis zu Füßen, vom Schopf bis zur Schamschlucht in Ton einzugießen. Nachdem ich erkannt, bist kein Labsal, nur Laster, weshalb ich dich nun in Gestein zurückpflaster. Der, wie soll ich's erklären, auf das dich nicht kränkt? Ich hätte dich zu oft und zu gern schon versenkt, dich als Flussleich im Froschleich auch dann so versenkt, deine Unwichtigkeit mit Gewichten behängt, doch dich schmählich verschwendeter Rohstoff an Haut hätt selbst gierigster Fluss wohl nur schwerlich verdaut. Ja, jetzt wird mir Licht, wie mocht Orpheus sich umschauen. Zwar opfer dich Lämmer und dutzende Jungfrauen, bis Venus dich menschlich für mich aus dem Stein stahl. Doch man kann sich ja irren und einmal ist keinmal. Denn Amor bricht Schwüre, die Marmor stets hält. Und glaube mir, Kind, wärst entsetzlich entstellt, in Bälde als Selchfleisch am Gerbstuhl der Zeit. Etwa des Weibes Verwesung ich dich nicht gefeit. Drum gieß dir Schrein aus hellstem Stein, ich schließ dich ein in Elfenbein und weine ruhig in den Zement, der Wasser nicht von Zehren trennt, und schrei ruhig aus dem Kieferschacht, eh dir im Mund der Schiefer lacht. Doch versteh doch, gieß ich dich in Ton, dann beton ich doch nur die Schönheit der Augen, die niemals ich sehen sollt, schließ ich dich in Ton, dann verton ich doch nur den Anmut der Stimme, die niemals ich hören soll. Als Mensch warst nur Abguss deiner einstigen Muse, wieso leist für Wollust dich nun Ablass und Buße? Denn Wollust gelüstet's doch nur nach dem Wollen, wohin Habgier begehrt, das auch haben wir sollen. Doch habgierig Mädchen, oh, das war ich nie, wie graut's mir vor jed Soll und Haben Manie. Doch kaum, dass porös fiel ein Stein dir vom Herzen, wollt erneut dich befüllen mit Geröll und mit Erzen, den Galatea. Du leckst wie ein kenternder Fährkahn, mit so manch Saft, wo nicht weiß, wo er herkam, vermagst nicht zu glauben, wie's mir vor dir geekelt, als sich mein Fleischstein deines gehäkelt von Augapfel entleerte Aughöhl des Zyklopen, penetrierte ich lieber, als dich auszuloten. Als Stein warst du kalt und von adliger Blässe, doch schließlich am Leben warm, triefend von Nässe, als Mitgifter brachtest du Gift von Kadavern. Ich weiß ja, es schickt nicht mit Göttern zu hadern, doch Venus, du Philanthropest, verseuchte Mätresse, ja Philister, du Syphilis, schwangere Brut von Geschwistern, so fliehst meiner Muse den Hauch allen Lebens, verwirkst mir jed Wirken, das fortan vergebens. Denn mir ihre Gunst dann nun lacht aus den Liedern, was sollt ich denn anderes als ihr zu erwidern? Ja, Galatea, liebe mich innig und mein Sehnen, o Stilles,
wenn's gelüstet zu sehen, dich die Tränen des Achilles, weil deine Durchschnittlichkeit seine Sehne durchschnitt und er jed deiner Verse wie einen Fersentritt litt. Nun friss in den Mörtel und friss ihn mit Lust. Es gebt dir der Tod, was ich zu geben nicht gewusst. Sei hermetisch gestillt, dein Harmonienbedürfnis doch Kunst. Find nur Frieden in Zwist und Zerwürfnis. Was soll ich mit Liebe, solch phlegmatischem Fieber, dass die Zunge verätzt wie ein Schluck aus dem Tiber? Was die Hochzeit heißt Sterben, das End heißt Beginn. Stets heroisch, denn stoisch, stets mehr Wahnsinn, denn Sinn. Viel schwerer der Rückzug als der Rubikon-Schritte, denn der goldene Schuss liegt fernab goldener Mitte. Und dass du mir nur an dem Steine nicht schachst, Galatea, die Bitte, stirb und werd, wer du warst. Applaus für Lisa Kavallerin.